dreh dich doch mal um bitte bitte der kleine affe der ist jetzt weg jetzt kommt erst mal der osterhase alles gut ja ich bin doch da wer bist du denn bist du das julchen ach so wo ist denn der gizmo wie bitte schlupibubs ok ja natürlich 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 war heute noch was interessantes hast du heute noch was erlebt hast du eine katze gesehen und nen kuckuck hast du auch mit dem gizmo gespielt ja komm mal gucken ich will doch arbeiten was heißt hier tschüss du schmeißt mich jetzt hier raus ne ja du bist auch so ein kuckuck sag lieber mal mama nix luchi mama ach du bist doch du du sagst mal julchen ich bin hier fräulein ich bin doch hier ich ja ja du schlupibubibubs ja schlupibubibubs ja schlupibubibubs du erfindest immer ganz neue sachen die leute denken wir bringen dir das bei ok nee das stimmt gar nicht lüge nicht komm mal guck guck ja komm mal guck guck das heißt komm mal guck komm mal guck achh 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 Du kommst mir halt vor wie so ein Feldwebel bei der Bundeswehr. Kannst du mir lieb sein? Ja, das war jetzt irgend so ein Regimentsmarsch. Bist du der Herr Feldwebel? Krieg ich mal ein Kussi? Vogel! Vogel! Ja, jetzt ist mir voll abdringen, wie das eigentlich war. Du bist verschwommen. Shit, jetzt verschwimmt das wieder hier. Aber macht nichts, man hört sie ja. Da ist sie wieder. Hallo! Butschi! Butschi! Gut! Falsch mal was Schönes! Tschakka, tschakka! Guck! Fein. Guck! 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 du bubs sagst du uns mal wie du heißt wie heißt du denn wer bist du denn natürlich super bin begeistert ja ich sehe dich ich bin begeistert du wollen zu ja mache tun wir noch nicht viel zu früh zum heier machen heier machen julchen das wäre was du aber da müssen wir schon noch zwei stunden warten und ich hör auf du verräter du musst dir nicht verraten wer schnacht muss keiner wissen keiner muss das wissen weiter und der rest kannst du gar nicht mehr zicke zacke vogelkacke anders julchen nicht mehr die alles vergessen hör auf was magst du da für geräusche nein der vogel steht nicht im schlafzimmer zicke zacke gut super und unser lieber gizmo boy der putzt sich ne der hat so die ruhe weg ja du bist so genügsam ne die galoppiert hier durch die wüste schluppi trifft unterwegs ein weihnachtsmann oh du vogel sagst du mal gute nacht kussi auch fein auch toll gut super guck guck ne du musst sagen hoch oder quack du ach, weh, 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 weh johu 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 jetzt im zurück du bist frech ja so noch mal julchen gute nacht julchen gute nacht julchen so jetzt julchen heier machen bis morgen bis morgen gute nacht also die müssen jetzt noch nicht schlafen ich sage nur schon mal gute nacht na sag mal tschüss sag ich gar nichts mehr so habt ihr nun davon